Ich freue mich riesig auf die Eden-Konferenz. Neues über ihn lernen, neu zusammen eintauchen in die Gegenwart von Gott. Auf das freue ich mich mega. Ja, und das in der Expo-Halle. Das wird bombastisch. Hey. Ich wünsche mir, dass es nicht nur eine Eintagsfliege ist und bleibt, sondern dass es wirklich nachhaltig darf sein für mein und dein Leben. Ich freue mich mega aufs ausdehnte Zeit haben miteinander, mit Leuten, die man schon kennt, aber Leuten, die man vielleicht auch erst kennenlernt. Und irgendwie so das Verweilen, auch in Gottes Gegenwart, über mehrere Stunden, auch über mehrere Tage. Es ist etwas Heiliges, wenn die Heiligen zusammenkommen, um miteinander den Gott im Himmel anzubeten, den Jesus zu verkünden, in der Gemeinschaft, in dieser Einheit, die der Heilige Geist tut. Wo es eben am Schluss nicht nur um ich und Jesus geht, sondern es geht auch um mehr und Jesus. Wenn wir in der Apostelgeschichte lesen, es ist immer das Mehr, mehr miteinander sind wir auf dem Weg. Wir haben im Kernteam gespürt, positionieren und zurüsten. Und daraus ist nachher entstanden sein Reich, seine Braut und sein Plan.